Guten Tag, ihr Leid. Hi. Wir bauen das Ding hier weiter nach unten auf persönlichen Wunsch von der guten Diora. So, also hierhin quasi. Eigentlich können wir es auch dahin machen. So, und jetzt haben wir das erfolgreich, dahin gebaut, ja? Ja. Eigentlich bräuchte da noch so einen Stopper. Haben wir aber nicht. So. Da. Und Erdblock reicht es nicht. wie er mir schön winkt. Auerle. Ich will mich hier ein bisschen umgucken und ein bisschen Holz sammeln zum Beispiel, weil wir haben jetzt ganz viel Gleise gebaut. Und dann wird mal Zeit, dass wir was anderes machen. Zum Beispiel Insel erkunden. So. Und du erzählst mir jetzt noch eine Geschichte aus deinem IT-Leben. Aus der glamourösen, flamboyanten Welt der IT. Ja. Bam, mit einem Schlag platt gemacht. Weißt du eigentlich, Nee. wie schwer das manchmal ist, in so einem stillen IT-Büro nicht laut loszulachen? Wenn du meine YouTube-Videos guckst. Fast genauso schlimm. Oh, danke! Fast genauso schlimm. Nee, mir geht's um die automatischen Übersetzungen von Microsoft. Oh ja, geil. Erzählen Sie mal. Also, diese ganze Wissensdatenbank von Microsoft, ne? Microsoft Learn, Ja, klar. ist großteils, vielleicht ältere werden vielleicht noch händisch übersetzt, aber großteils maschinell übersetzt. Ja, und zwar, wir reden von einer Zeit vor KI, eher so Bubblefish-Style, stellenweise. Also ist schon okay, aber manchmal... Ja. Also so die ganz frühen Übersetzungen, also wie ich es halt noch kenne, wie zum Beispiel Bubblefish oder sowas, die waren ja also noch nicht mal zweckdienlich. Die haben halt einfach 1:1 übersetzt und dann kommt sowas bei rum wie What follow do we have? Welche Folge haben wir? Zum Beispiel, ja. Zum Beispiel. Wer würde denn so Englisch reden? Ja, dann... Also, dass KI-Übersetzungen sind in Ordnung, können aber immer noch kacke sein, aber so generell, ja. Ist Denkst gut. Geh du mal ins Detail, erzähl. Sorry, jetzt habe ich dir deine Story geklaut, ja. Ja. Also, das prominenteste Beispiel bei uns auf Arbeit ist eigentlich, wenn wir Office installieren müssen. Da geht man online auf das Konto und geht dann halt auf Büro installieren. Installierst du dein Büro? Ja. Okay. Also Office halt. Ja, Office, okay. ja. Also, Ja, sehr schöne Übersetzung. Ich weiß da ehrlich gesagt nicht, wo das Problem ist. ich auch nicht, nee. Du kommst halt nur so kurz so ein, weißt du, irgendwie so innerlich zuckst du da halt kurz zusammen und dann, okay, ist klar. Unser interner All-Time-Favorite ist aber der Installationszauberer. Ja, okay, das ist eher so eine Bubblefish-Übersetzung. Also ja, der Installationszauberer. Soll das aber nicht. Ah ja, nee, Zauberer ist schon in Ordnung. Ich habe gerade überlegt, ob es nicht der Magician ist. Nee, also Magier, aber nö, ist schon... Ja. Ist schon gut, der Installationszauberer. Das ist dann halt ein bisschen, also haben das dann ein bisschen übertrieben, haben dann halt noch mit dem Battlemage, mit der Grafikkarte dann halt noch ein paar Bilder generieren lassen, wie der Battlemage und der Installationszauberer, ich weiß nicht mehr genau, gegen irgendwas gekämpft haben oder sowas. Keine Ahnung. Also wir haben da draus quasi so internen Running Gag gemacht. Okay. Installationszauberer. Und das Aktuellste, was mich aber sowas von zum Lachen gebracht hat, also wirklich, da war ich dann so kurz so ein Booster halt abgelassen, den man bestimmt auf dem Flur gehört hat. Im Office ist auf Windows ist halt dieser Planner, ne? Wo du halt To-Do-Listen machen kannst. Ja. Ich hab Penner verstanden, aber okay. Ja, Planner, genau. Weiß, was du meinst.
Unter anderem gibt es da auch Buckets. Eimer? Eimer, ja, richtig. Eimer. Da stand dann plötzlich Eimer. Und da war ich so überrollt dann so, Ja, aber warum gibt's da Buckets also was? ja, du kannst quasi unterschiedliche Listen haben. Also, ne, Achso, die Bucketlist. Bucketlist. Ja, ja, Achso, genau. also Ja. okay, okay. Ja, eine Eimerliste. Na, Findest du die Eimerliste. nett? Klar, tierisch. Oh, da drüben ist ein großer, da will ich hin. Aber halt die Microsoft Learn-Dinger da, die sind halt hardcore. Also, stell es auf Englisch, kopier's und Lass den Google-Übersetzer drüber laufen. ja, sonst verstehst du Ach, dann da nicht. war doch eben so ein großer Fuzzi. Ich hab ihn doch gesehen. Huch, das bist du. Wo ist der hin? Und wieso steht da ein einzelner Block? Weil es dann halt manchmal logisch so verzwickt und verzwackt ist, dass du halt einen Fehler machst sonst. So, also ich muss aber sagen, das hier ist eine sehr inselige Insel. Also es gibt hier recht wenig Steine, außer das, was ich jetzt gerade eben gefunden habe, als ich sagen wollte, es gibt hier keine Steine. Hm. So. Also Respekt, was ist das hier? Das ist ein Bär. Schön. Nächste Story. Dolce dich. So, bitte was? Möchtest du noch eine Story? Ja klar, her mit, kehr mit. Okay. Oh, es wird Tag. Moment. Ich will den Dom hören. Ich höre keinen Kam, Dom. glaube ich, schon. Okay. Ja, Jessie sagt immer, dass da so ein Dom kommt, wenn es Tag wird. Ja, auch wenn es Abend wird. Das ist halt. Wenn quasi die Tageszeit wechselt, macht dann so kurz BOM und dann endet Okay. die Musik. Ja, so, du wolltest noch eine IT-Story erzählen, ja? Ja. Und zwar ist mir das diese Woche aufgefallen, weil wir haben halt eine Anbindung an DHL, ne, wo man uns dann Labels ausdrucken, Versandlabels. Und DHL hat halt öfter mal Serverschwierigkeiten, keine Ahnung. Ne? Server mal kurz nicht erreichbar, dann gibt es halt eine Fehlermeldung im Label-Programm. Da hatten mich halt die Kollegen halt öfters gefragt, ob man da nicht was machen kann. Ich so, sicher, aber nicht ich. Warum nicht du? Ja, weil ich nicht an fremden Servern irgendwie rumspielen kann. Ach so. Ah, okay. Von mir aus eine Okay. Beschwerde-E-Mail geben, aber Ich habe gedacht, ihr habt da einfach eine Schnittstelle halt und du kannst ja auch von deiner Seite her was dran machen, was du runterziehst. nee, und das was ist nicht. eine Webanbindung. Okay. Aber so Nachfragen hat man wirklich halt oft. Also ich habe da so einen Spezialisten. Wenn du da ein Problem hast, kommt der öfter mal mit dem Spruch, er schreibt doch mal an Microsoft. Aha. Natürlich. Weil die sich für unseren 100-Mann-Betrieb interessieren. Wahnsinn. Ja, dann rufst du halt an. Ja, genau, am besten noch. Da kommst du besser durch, ja. Also, als ich Microsoft angerufen habe damals, Ja. ich bin da durchgekommen. Also mit dem, was ich wollte. Hier, warum geht denn meine Lizenz hier nicht? Ja, das liegt vielleicht daran, dass das eine Volumenlizenz ist, die nicht rechtmäßig ist. Oh, ich muss weg. Die ganzen, also Und Moment, also das mit der Volumenlizenz, ich muss dazu sagen, ich rede hier nicht vom Privaten. Ich muss von Arbeitswegen her anrufen. Ja. Der Chef hat gesagt, hier, ruf mal an. Ja, und ja. dann kam halt raus, dass er halt die ganzen Windows-Lizenzen auf dem Rechner, dass das alles so Graubereich ist. So, für 5 € gekauft oder so. Keine Ahnung. aber Ja. sei froh, die ganze Lizenz. Die Firma ist übrigens insolvent, wo ich gearbeitet habe. Ich wollte es nur erwähnt haben. Ich glaube, diese Anrufaktivierung ist, glaube ich, komplett eingestellt worden, wenn ich mich nicht irre. Also Ja, für, wahrscheinlich, weil sie mir nur dasselbe sagen mussten. für Office, glaube ich, schon länger, aber ich glaube auch für Windows gibt es das nicht mehr. Also Okay. die ganzen Callcenter, irgendwann sind sie halt umgesprungen auf
Maschinen Support, also irgendwie so Bandansage, irgendwas, keine Ahnung. Ja, heute könnten sie KI nehmen. Die Ja, Hälfte ja, von Windows aber- ist ja jetzt KI generiert. Oh, guck mal aber- da, Marmor. Das gibt's, glaube ich, halt überhaupt nicht. Also, Ist doch Marmor, habe ich oder? letztens auch in einem Reddit, Das ist Kreide, Upsala. in einem Scheiße Reddit wollte ich sagen. So. gelesen, da hat halt einer genau das geschrieben mit den Lizenzdingern da. Der ist so froh, dass er nämlich anrufen muss und irgendeinen Antrag hat untergeschrieben. Dieses Lizenzaktivierungsding ist überhaupt der Grund, warum man keine Angst mehr hat vor Telefonieren. Ja, Ja, weil wenn du telefonieren musst, dann kommt halt eine Roboterstimme oder irgendwann gewöhnst du dich dran, ja. wenn du telefonieren musst. Aber telefonieren ist wirklich seltsam. Also ich Furchtbar. telefoniere ja auch überhaupt nicht gern. Ich muss es halt manchmal machen und egal. Aber was noch schlimmer ist, wie anrufen müssen und einem Computer, einer Bandansage, was drauflabern. Das Ja. ist noch schlimmer wie mit Menschen telefonieren. Und ich verstehe gar nicht warum. Ich finde es halt einfach total Wahnsinn. Genauso wie Sprachnachrichten. Ich bin ganz kurz davor, ja, ich weiß, was du gleich sagen wirst, aber ich bin ganz kurz davor, jegliche Sprachnachrichten einfach öffentlich abzuspielen. Ja, und? Was ist das Problem? Ja, musst du wissen, was du so auf das Band Ja, erzählst. ich weiß, was ich drauf laber. Und da frage ich mich, für wen es peinlicher ist. Mich sehen die Leute nicht. Die sehen, dass du irgendwie mit einem totalen Volldödel Sprachnachrichten kriegst. Und dann denken sie, was ist denn mit der los, dass die sich so eine Scheiße antut? Also mir ist es egal. Ja, okay, dann mache ich das. Wenn es dir egal ist. Okay, ich fange einfach ab jetzt jede Sprachnachricht mit irgendeinem intimen Detail an. Tu das. Von dir, natürlich. Also irgendwie so, sie schneidet sich die Zehennägel immer nur nackt. So, Oh mein können Gott. sie draus machen, was sie wollen. Ja. Nee, wirklich, also. Ruf doch mal da an oder kannst du da was machen? Ja, klar. Sicher. Ich kann dir sagen, dass ich da nichts machen kann. Was kann ich machen? Ja, also ich bin jetzt nicht, also erstmal muss ich mich hier erklären, ich bin jetzt nicht so der größte Mega-Fan von Sprachnachrichten. Sprachnachrichten nutze ich nur, wenn ich mit Kollegen oder Freunden und ich muss was Langes erklären. Dann habe ich keinen Bock zu schreiben. Ich nutze hier Swipe-Tastatur, aber bei manchen Sachen kommt dann halt der größte Bullshit raus, den ich aber vor the Lulz einfach nicht abändere. So, und dann, Rüdiger. ja, zum Beispiel. Rüdiger Eier, oder was war das? Ja, irgendwie sowas. Ich weiß gar nicht, was das eigentlich heißen soll. Rostiger Ritter. Ah, rostige Ritter wollte ich kochen oder backen oder braten, also zubereiten und habe gesagt, heute gibt's rostige Ritter zu essen und daraus wurde, heute gibt's Rüdiger Eier zu essen. So, habe ich gelassen. Also Jessie und ich tun nicht über WhatsApp kommunizieren, sondern über Telegram. Einfach weil das war der erste Messenger, wo man wegen einer Videospielgruppe hier benutzt man einen Instant Messenger und dann so, ja, was braucht man die Scheiße? Ja, kannst du hier im Maniac in die Gruppe, okay. Ja, aber So, und hey, deshalb benutzen wir ihn noch. Und weil er cooler ist als WhatsApp und besser. von der Benutzung her. Von der Benutzung her. Man sollte halt nur nicht, das gilt aber auch für WhatsApp, Ja. such dir deine Gruppen aus, wo du drin bist. Vor allen Dingen lass dich nicht auffindbar machen. Also mach Ja. dich nicht öffentlich. Bullshit. So, na jedenfalls, da kannst du halt was Geschriebenes, kannst du editieren. Und kannst dann zum Beispiel deine Fehler verbessern. Das ist eine Geht feine mittlerweile in Sache WhatsApp daran. auch. Du musst halt nur ins Menü gehen und da dann irgendwie auf Bearbeiten. Totaler Bullshit. Total Also umständlich. ernsthaft? Bei WhatsApp kannst du editieren, deine geschriebenen Nachrichten? Ja, aber frag mich nicht mehr genau wie. Das ist total umständlich. Ich muss irgendwie 12.000 Menüs durchklicken und Okay, siehst du, das ist scheinbar so Viel zu umständlich, dass ich noch umständlich. nicht mal weiß. Ja. Ich weiß nur, dass du hingehen kannst und kannst deine Nachricht löschen. Und das Fiese dran ist, wenn du deine Nachricht löschst und du schreibst, auch für das Gegenüber löschen, weil, okay, hat sich erledigt, will ich sie nicht damit behelligen. Und dann löschst du das, aber dann steht bei deinem Gegenüber, gelöschte Nachricht.
Also die kriegt eine leere Nachricht angezeigt, wo drin steht, diese Nachricht wurde gelöscht oder so. Und dann wirst du ja doch immer nachgefragt, was hast Ja. du geschrieben? Und dann sage ich, ja, hat nichts mehr zu tun. Doch, sag's mir. Dann sagst es mir und dann sind sie alle voll enttäuscht, dass das ja vollkommen irrelevant ist. Ja, deshalb habe ich es gelöscht. Mann, weißt du? Das war gar nicht dein CIA-Passwort. Ja, Schade. irgendwie sowas. Also, ja. Und das ist schon wieder Kreide, oder? Nee, ja, doch. Okay, ich brauche keine Kreide, ich brauche das hier. So, machen wir das da. Ja, genau, so irgendwie. Ja, deshalb nutzen wir... Oh, shit. Ich glaube, ich habe keine Hacken mehr. Ich habe vergessen, meine Hacke zu reparieren. 2 kaputte gibt keine ganze. Nee, ne? Schade. Brauchst du eine? Ich hab noch. Ja, schmeiß mal her. Was ist los? Ah, Ich weiß aber nicht, ob das schon eine reparierte ist. das ist egal, Hauptsache, das ist ein Frosch. Nee, das ist eine neue. Ja und? Hast du gedreht? Nee. Da. Jetzt habe ich's. Dankeschön. Willst du eine kaputte haben? Doch, ja. So, wo ist denn jetzt die Hacke hin? Da. Also, irgendwo sind die Kollegen ja süß. Also, das Oh, ist das sieht quasi aus wie wie die, Kunst. wie die Katze, die denkt, mach mal, dass der Regen aufhört. Ja. Du kannst Licht machen, du Ah. kannst warm und kalt machen, deswegen kannst du auch machen, dass der Regen aufhört. Ja, und du kannst programmieren, also kannst du quasi alles. Die ganze Welt kannst du verändern. Genau, danke. Ja, ich weiß, was du meinst. Warum hast du ein spezifisches Beispiel? Was? Ja, von so, hier, mach mal das. Von wegen, du kannst auch programmieren. So, Also jetzt ein direkt, Beispiel ja, aus dem persönlichen Bereich, ja. Also nichts mit Arbeit halt. Aber hier, du kannst doch programmieren, zu mir gesagt, ja. Ja. Ja, pass auf. Kannst du mir eine Webseite machen, die wie Facebook ist, aber für, ich glaube, Hunde oder so. Ja, das war's. Haustiere, irgendwas. Und sie sollte das können. Und das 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 und das. Und zwar so, dass er damit Geld verdienen kann und Millionär wird. So ungefähr, ne? Und dann so, du weißt schon, das Facebook, ja, hat einer gemacht, das Grundding, aber da war noch nicht mal die Hälfte von dem drin, was du jetzt alles aufgezählt hast. Und das soll ich machen? Kostenlos? Und und zwar so, dass du es nutzen kannst und damit Geld verdienen kannst. Ja, Also schon mit Kosten, also für dich. ja, so ungefähr. Ja, das kostet mich ja nichts. Ich habe ja einen Computer zu Hause und mehr brauchst du nicht. Das ist alles an Kosten, was man hat. Also sowas wie Arbeitszeit. Ich habe auch noch andere Arbeit zu tun. Ich muss Geld dafür kriegen, damit ich mir was zu essen kaufen kann. Strom wächst auch nicht auf Windturbinen. Direkt. So Sachen halt. Aber das wird halt gern vergessen und jeder, der programmieren kann, Programmieren ist wie Zaubern. Die Programmierer sind von sich aus einfach doof. Die wissen gar nicht, was für eine Macht das sie haben. Und dann müssen halt Leute kommen und müssen denen sagen, pass auf, Folgendes, programmier, weil du kommst ja nicht alleine drauf, das und dann musst du nur mit dem Finger, also du selbst als Programmierer kommst da ja gar nicht drauf. Auf so eine mega Idee. Und deshalb kommt einer und erklärt es dir und dann machst du das, indem du einfach schnippst und 3 Zeilen Code, Hello World oder sowas tippst und dann ist die Website da, funktioniert. Den Server hast du auch gleich dazu programmiert. Und das ist dann da innerhalb von 2 Minuten, funktioniert, es gibt keine Bugs und die Person, die sich das überlegt hat, ihre geile Mega-Idee, WhatsApp für Hunde oder was auch immer, die wird dann instant reich. Also du hast auch gleich eine Direktleitung zu seinem Konto programmiert. Ja, wo dann die vor allen Millionen Dingen- drauf fließen. Und du hast auch gleich noch die Nutzer programmiert. Ja, und die Schnittstelle zum Finanzamt natürlich auch noch. Ja, natürlich. Finanzamt brauchst du nicht, du hast das rausprogrammiert. Natürlich. So irgendwie, also so kommt es mir halt manchmal vor. Leute, die denken wirklich, ja, programmieren, da schnippst du mit dem Finger und dann klappt alles und es ist alles richtig. So wie, ich habe hier einen Baustein, so, ich habe hier einen Baustein und wenn ich da noch einen drauf mache,
Hast du einen Turm. Fertig. Der hat alles. Der hat einen Eingang, der hat ein Fenster, der hat was weiß ich, einen Turm. So, fertig. Und so denken sie, dass Programmieren ist. Du machst einfach 2 Sachen aneinander, 2 Zeilen Text aneinander und schon hast du eine geile Website und so. Ja, zum Backen brauchst du auch nur Mehl und einen Backofen, oder? Das Schöne bei so Sachen ist aber, also, kenne halt noch jemand, der kommt dann halt öfters hier, du kannst doch programmieren. Programmieren wir mal dieses Spiel. Hat er sich so überlegt, das ist ein mega Erfolg, so ein Spiel, was dann meistens irgendein Counter-Strike oder so ist. Jetzt kommt der Witz dabei, was voll geil ist. Ich bin keiner der KI, ja geil KI, ich bin da eher skeptisch gegenüber, weil ich halt sehe, wie viel Scheiße das baut. Aber es gibt manche Sachen, da ist KI einfach ultra praktisch. Zum Beispiel dann zu dieser Person gehen und sagen, hör mal, du hattest doch die mega Idee, Anderleuts ihre Steuererklärung per KI zu machen und dann Geld dafür zu verlangen, dass du die Steuererklärung gemacht hast. Das hast du doch mit KI gemacht. Die Person hat, ich glaube, ein ChatGPT-Dingens, also ein Bezahl-Dingsbums, sowas. Da haben wir gesagt, programmier dir doch ein Spiel. Du kannst das dir sagen, ja, wie soll das gehen? Und dann habe ich gesagt, hier, pass auf. Und habe dann halt einfach mit ChatGPT dem halt einfach ein paar Prompts gegeben. Hier, pass auf, ich hätte gern ein Spiel. Da ist ein Auto. Es ist quasi einfach dieses Dino hüpft über Kakteen-Spiel, was kommt, wenn du kein Internet hast. Kennt man das noch? Egal. Ja. Also ich habe gesagt, da ist ein Auto, das Auto ist rot, das fährt von links nach rechts, dann kommen manchmal Hindernisse. Mit Druck auf die Space-Taste hüpft das Auto in die Höhe und wenn es da drüber gehüpft ist, über ein Hindernis, geht oben der Zähler um 1 hoch. Das war der Prompt, den ich gemacht habe. Und habe so ein Spiel gemacht. Ich habe gesagt, mach's in HTML. Also einfach nur, damit der es ohne großartig Dingens machen kann. So, und habe gesagt, guck, so einfach geht das. Ich habe das quasi Vibe-Coding gezeigt. Genau, ich habe ein Vibe-Coding gezeigt. Und gesagt, so einfach geht das. So einfach kannst du dir ein Spiel machen. Und es hat funktioniert. Der hat innerhalb von, ich sag mal, einer halben Stunde, hat er mir was soll das gewesen sein? Drogen, Haschisch, ein Hanf, wie heißt das grüne Zeug? Marihuana, genau. Ja. Ein Marihuana-Anbau-Zucht-Simulationsspiel. So, gebaut. Das grundsätzlich, ich bin über den Titelscreen rausgekommen. Das muss man ihm lassen. Ne? Aber er hat halt recht schnell gemerkt, so wie er mir Sachen erklärt, kommt er bei ChatGPT nicht weiter. Weil du musst klare Aussagen machen. Du musst sagen, was du willst. Es bringt nichts, wenn es in deinem Kopf drin ist, wie du es haben willst. Wir können nicht reingucken, weder ich noch ChatGPT. Und du musst klar ausformulieren, was du willst. Und einfach hingehen und sagen, mach, dass es geil wird. Ist keine klar ausformulierte Sache, dass jemand weiß, was du willst. Und du musst vor allen Dingen wissen, wenn das Ding einen Fehler macht, dass es ein Fehler ist überhaupt. Ja, das ist ja schon viel weiter. Es geht mir jetzt einfach nur darum, dass Personen, die keine Ahnung von Programmieren haben, mit denen kannst du mit Vibe-Coding zeigen, okay, das ist jetzt so das Grundding. Und dann mach du mal was. Sag, was du willst und lass es den Computer machen. Und da merken sie schon, der Computer macht nicht, was ich sage. Ja, was hast du ihm gesagt? Ja, ich habe gesagt, mach das, was ich im Kopf habe. Aha, da ist schon das Problem. Wenn du selbst nicht weißt, was du willst, dann kannst ein Programmierer auch nicht umsetzen. Ich dachte schon, du hast nichts im Kopf. Okay. Das klang so gerade so. Also so Vibe-Coding Leuten erklären. Das Coole ist, manchmal gibt es dann halt Leute, wo ich halt schon festgestellt habe, die sind da drin voll aufgegangen. Die haben dann, ach so, okay. Und dann haben die Spaß am Programmieren, also zumindest am Vibe-Coding. Ne? Ist noch ein bisschen was anderes. Aber du merkst dann halt, wenn du dann hingehst und sagst, das ist so das Grundding. Die Hürde ist genommen. Vertief dich, das ist die erste Hürde, vertief dich ein bisschen mehr in die Programmiersprache rein, dann kommst du auf andere Ideen, wie du Probleme angehen könntest. Du musst es immer noch nicht wirklich lernen, du kannst dann aber dem Computer besser erklären, was du willst. Und das ist schön, wenn dann Leute hingehen und sagen, oh cool, mache ich jetzt und ich habe da jetzt so ein Dingens gebaut über Vibe-Coding, was das und das macht. Und wenn es nur ist, wenn die Frau nach Hause kommt, ihr aufs Handy schickt, guten Tag oder so, oder was weiß ich was. Ja, so kleine Dinge. Ja. So kleine Dinge, aber das ist schön. Und es hilft halt Leuten wirklich zu verstehen, wie Programmieren funktioniert.
Aber dann gibt es natürlich immer noch die Leute, die sagen dann, ja, aber das ist ja ChatGPT, dafür habe ich ja einen Menschen, der kann mir ja in den Kopf reingucken und machen, was ich will. Ja, also die sind halt einfach resistent Menschen nennt man gegen dann Chef. alles. So. Wir sind jetzt eigentlich hier hingekommen. Ja, indem Leute sagen, ruf doch mal bei Microsoft an. Ja. Okay, möglich, dass wir so hingekommen sind, aber ich verstehe trotzdem nicht, wie wir hier gelandet sind dann. Okay, so. Also ich habe auf jeden Fall, ich bin hier fleißig, ich muss mal wieder on topic sein. Wir sind hier fleißig am Marmor abbauen und ich schwöre euch, naja, so ein bisschen mit hinterm Rücken überkreuzten Fingern. Die nächste Folge wird, da überlegen wir uns vielleicht vorher, was wir machen wollen. So, weil irgendwie ist das gerade so eine Folge so, ich habe keine Ahnung, was ich hier mache. Mir lässt dann jetzt nur ein bisschen. Just chatting. Weißt du? Just shitting. Ja. So. Diese Mauer ist mir zu hoch. Okay. Also, wie bin ich eigentlich hier in die Wüste gekommen? Das ist immer krass. Was? Ja, hier ist so, also Strand nennt man das. So, wo ist denn eigentlich... Die Freundin. Zum Beispiel, eigentlich wollte ich wissen, wo ist denn eigentlich die Bahn, die wir gebaut haben? Die müsste da irgendwo sein, oder? Achso, du Guck siehst doch auf es die ja. Karte, da ist ein großer weißer Strich, das ist die Schiene. Ich sehe kein großer weißer Strich. Dann bist du ab vom Weg. Okay, ich glaube es nämlich auch. Was ist denn das da? Ah. Großer weißer Strich. Was ist das da? Schüne. Okay, ich glaube, die sind da unten, oder? Kann das sein? Schiene, da bin ich gerade. Nee. Da bist du? Nee. Ja, irgendwo da doch. Also gut, ich bin... Du bist viel weiter. Ah, das bin ich. Ah, nee, Ah, ich okay, hab dann dich bin ich wieder woanders. ausgeblendet. Ja, Wahnsinn. recht. Ich dachte, ich wäre bei Schiene, aber nee, ich bin ja woanders hingegangen. Ja, ich gehe jetzt zu Schüner, weil ich glaube, Schüner ist die Richtung, wo ich hin muss. Ich gehe jetzt dahin und dann gucken wir uns auf der Karte an, ob man die Schienen sieht. So. Ich weiß, dass ich ewig lang durch den Dschungel gelatscht bin, weil ich so verwundert war, dass hier so viel Dschungel ist. So. Okay, ich glaube, da drüben sieht es doch gut aus, oder? Oder ist ein Schlong? Hm. Also mit bloßem Auge erkenne ich zumindest mal noch nichts. Mal Karte gucken hier. Müsste ja hier irgendwo sein. Ah. Ich weiß nicht. Ich renn mal weiter nach Süden. Ich bin weiter Was nach. ist denn das? Das ist ein riesiger Hummer. Wenn er aufrecht gehen würde, wäre er humanoid. ich hab dich lange gehört. Verloren. So. Vielleicht sollten wir irgendwie so Blinkenlights oder so dran machen, dass wir wissen, wo wir die Schienen hingebaut haben. Ich könnte einen Marker draufsetzen. Mager? Nicht mager. Da. Geh doch weg, du. Bist du sicher, dass man die Schienen sieht? Was ist denn das da? Ja. If? Ist Kann halt sein, dass die Karte nochmal aktualisieren muss, also dass man die neuen noch nicht sieht, aber generell sieht man die. Wie aktualisiert man denn die? Eni, Mini, Mine. Da ist jemand gestorben. 1284. Moment, war ich das nicht vorhin? Das könnte hinkommen, aber da ist nichts. Ah. Okay. Ich geh mal nach Westen, ja? So. Dann suchen wir mal. Hilfe, Hilfe, wir haben die Schienen verloren. Moment. Ja, doch. Ich wollte gerade sagen, gehe ich überhaupt ins richtige Westen? Ja, es ist der richtige Westen. So. Ja. Das sind Pferde. Pferde haben wir. Haben wir auch erwachsene Pferde? Ich weiß gar nicht. Ja, doch, klar haben wir ein erwachsenes Pferd. So, ich bin überlegen, ob ich in der nächsten Folge vielleicht mal wieder ein paar Tiere einsammeln soll. Ich habe ja immer noch keine Truthennen und Hähne. Achso, Wo die ist musst die du dann aber, Feuerinsel hin? die musst du dann aber auch richtig locken, ne? Ja, ja. Ich habe die Feuerinsel verloren. Soll da drüben irgendwo... Das kann doch nicht sein.
Also Feuerinsel habe ich, aber nein, ich meine, das kann doch nicht sein, dass das die richtige Feuerinsel ist. Das ist jetzt ganz woanders. Ich glaube, ich gucke mir die Folge nachher mal an und guck, wo du dich da verlaufen hast. Könnte interessant werden. Gehen kann. Ich gehe jetzt einfach, ich schwimme jetzt da direkt rüber zu dieser Todesstelle. Aha. Ich sehe hier keine Schiene. 3, 4. Und das ist schon voll. Ein gelber Blubberfisch. Hallo, gelber Blubberfisch. Schön hier. Ja. Okay, ich hab Gleise verloren. Ich habe die Schienen verloren. Ich bin quasi derailed. Ja, keine Ahnung. Ich sehe nichts Schieniges hier. Komisch. Ja. Dann... Oh, da drüben ist ein großer Gegner. Soll man uns den noch schnappen? Den schnapp ich mir noch. So. Weil ich es kann. Hab ihn dir, Tiger. Aber ich werde nicht schießen auf ihn. Weil... Hab ich nämlich. Ich habe keine Pfeile. So, jetzt rennt er hoffentlich nicht weg. Wart doch. Das ist eine sehr dumme Idee, was ich hier mache. Aber egal. Ich will hier ein bisschen Action noch in die Folge bringen. Jetzt bleib doch mal stehen. Ist das ein Golem oder ist das ein Gegner? Nee, ich glaube, das ist ein Gegner. Der hat ein Schild. Da ist er doch. Guck. Was ist denn das? Junge, du siehst scheiße aus. Also echt jetzt. Vergiss es, Mann. Ich bin stärker als wie du. Erledigt. Was ist das da für ein roter Kreis? Okay, Grimoire, Glut, neue... Was habe ich denn da gerade alles gekriegt? Interessant. Na, das war ja was, hä? Dem haben wir es mal gezeigt. So, was habe ich hier gekriegt? Alte Stahlschienen, Kobaltbarren, Essenz des Feuers, was? Und ein Grimoire Glut. Erweckt skelettartige Diener aus nahegelegenen Knochenhaufen. Items, Wood, Jungle Roots, Name, Dschungelwurzeln. Okay, wenn du das sagst. Ja gut, das war jetzt was, oder? Das war ja was. Das war ja was. Dann gibt's morgen auch was. Morgen vielleicht sogar mit einem Plan. Werden wir sehen. Aber. Tschüss. Tschüss. Ja.